Mittagessen bei Familie Mazas. Tochter Tuana kocht heute eine schnelle Mahlzeit. Spaghetti mit Tomatensauce. Und die kommt aus der Dose. Tuana und Vater Mustafa sind leidenschaftliche Köche und kochen meistens frisch. Aber an Dosen kommen sie nicht immer vorbei. Wir haben nur 3 Sorten Konserve im Hause. Das sind Thunfisch, Mais und gehackte Tomaten. Also Mais bekommt man eigentlich nur in Konserven. Gehackte Tomaten, die gibt es auch in Tetrapack, aber wir gucken halt, was im Angebot ist. Da kaufen wir halt ein bisschen was im Vorrat. Gutes Essen ist den Mazas wichtig und sie verstehen etwas davon. Tuana und Papa Mustafa waren sogar schon mal in Kochshows eingeladen. Doch wissen Sie auch, was Bisphenol A ist? Bisphenol A, das sagt mir jetzt gerade überhaupt nichts. Kennst du das? Nein, ich kenne das nicht. Hätte mich auch gewundert. Hier soll es drinstecken, das Bisphenol A, in der Innenbeschichtung von Konserven. Doch dort bleibt es nicht, denn die Bisphenole gehen vermutlich von der Konservenbeschichtung auf die Lebensmittel über. Genau das lassen jedenfalls die Untersuchungen der Stiftung Warentest vermuten. Sie hat verschiedene Dosen Lebensmittel untersucht, darunter Thunfisch, Kokosmilch, Erbsen und Möhren und eben Tomaten. Wir haben 58 Lebensmittel aus Konserven auf Bisphenol A untersucht und sind tatsächlich auch in 51 Produkten fündig geworden. Vergleichsweise hohe Gehalte haben wir vor allen Dingen in Suppen und Eintöpfen gemessen, aber auch vereinzelt in Kokosmilch und Thunfisch. Im Test rangieren viele Lebensmittel zwischen deutlich belastet und stark belastet. Doch was bedeutet das? Bisphenol A ist eine Industriechemikalie, die seit Jahrzehnten stark eingesetzt wird. Beispielsweise wird der Kunststoff Polycarbonat daraus hergestellt und auch eben Beschichtungen für Konservendosen können daraus hergestellt werden. Und diese Substanz ist als besonders besorgniserregend eingestuft von der Europäischen Chemikalienagentur, denn sie kann die Fruchtbarkeit beeinträchtigen und wirkt auch hormonähnlich. Seit langem stehen Bisphenole unter Verdacht, nicht nur die Fruchtbarkeit zu verringern, sondern auch Übergewicht auszulösen, neurologische Schädigungen bei Kindern hervorzurufen und das Krebsrisiko zu erhöhen. Mustafa und Tuana Mazas recherchieren. Das ist schon gefährlich. Ja. Was sie herausfinden, ist zwar alarmierend, aber für sich persönlich geben sie Entwarnung. Hier steht jetzt, wenn man das nicht jeden Tag konsumiert, ist das unbedenklich für die Gesundheit. Darüber ist sich die Fachwelt allerdings sehr uneins. Die Europäische Behörde für Lebensmittelsicherheit EFSA hat erst kürzlich den Maximalwert heruntergesetzt auf 0,2 Nanogramm pro Kilogramm Körpergewicht und Tag. Das Bundesinstitut für Risikobewertung hält dagegen einen Höchstwert von 200 Nanogramm für ausreichend, also das Tausendfache. Nach dem neuen strengen Grenzwert hätte ein 60-Kilo-Mann mit einem Teelöffel der am höchst belasteten Kokosmilch seine Tageshöchstdosis bereits überschritten. Unproblematisch sieht das offensichtlich der Verband Metallverpackungen. Wir haben gefragt, ob es nach wie vor zum Einsatz von Bisphenol A kommt. Man teilt uns mit. Aus wettbewerbsrechtlichen Gründen haben wir als Verband keinen Einblick, welche Innenbeschichtungen zum Einsatz kommen. Und weitere mögliche Ursachen für die gemessenen Werte sind Belastungen der verwendeten Rohstoffe oder Einträge infolge des Produktionsprozesses. Stammt das von der Stiftung Warentest gefundene Bisphenol A also gar nicht von der Innenbeschichtung der Dosen? Das Bundesumweltamt widerspricht und will die Dosenhersteller nicht so leicht aus der Verantwortung entlassen. Wir können sagen, dass immer wieder aus diesen Doseninnenbeschichtungen Bisphenol A in den Lebensmitteln gefunden wird, also sozusagen aus der Epoxidharzbeschichtung im Inneren freigesetzt wird. Also es gibt schon wissenschaftlich fundierte Hinweise, dass das aus diesen Doseninnenbeschichtungen in die Lebensmittel kommt. Beim Wochenendeinkauf sehen das die Verbraucher eher gelassen. Eine Dose Kidneybohnen. Ja, ich habe eine Dose Mais heute gekauft. Ich glaube, es ist unerlässlich, dass man mal eine Konserve kauft. So als Lagerbestand für, wenn mal gar nichts da ist. Ich glaube, die Vorteile einer Dose, Lebensmittel langfristig haltbar zu machen, übersteigen bei weitem die möglichen Risiken, denen man sich aussetzt, wenn man so etwas aus einer Dose isst. Nee, wenn es eine andere Lösung gibt, dann auf jeden Fall die andere Lösung. Aber jetzt in dem Fall musst du das in den Salat machen. Und es gibt andere Lösungen, nämlich ganz einfach ohne Bisphenol. Wie in Frankreich zum Beispiel. Dort ist Bisphenol im Kontaktbereich zu Lebensmitteln schlichtweg verboten. Und genau das ist auch Inhalt einer EU-Verordnung, die Jürgen Arning vom Bundesumweltamt bald erwartet. Ich erwarte, dass da
die Grenzwerte in dieser Verordnung jetzt entsprechend dem neuen Grenzwert der EFSA angepasst werden und so niedrig sind, dass das dann ein de facto Verbot für Bisphenol A in Lebensmittelkontaktmaterialien sein wird. Es gibt auch noch weitere gute Nachrichten. Von den untersuchten Kondensmilchdosen war keine mit Bisphenol A belastet. Trotzdem raten die Warentester, Dosen lieber zu meiden. Am besten ist es, Lebensmittel frisch zu verzehren, dann kann man Schadstoffe aus der Verpackung vermeiden. Und als Alternativen zu Konservendosen empfehlen sich etwa Lebensmittel aus dem Glas, aus Verbundkartons oder Tiefkühlprodukte. Auch die Mazars gehen in Zukunft vorsichtiger mit Dosen um. Nachdem ich das Ganze jetzt ausführlich gelesen habe, würde ich schon darauf achten, dass ich jetzt noch weniger Konserven kaufe. Für die Hobbyköche sind in Zukunft Glas, Tetrapack und Tiefkühlware die Alternativen.